In diesem Video erstellen wir die Hintergrundmusik und Soundeffekte für unser Spiel. Als erstes beginnen wir mit der Hintergrundmusik. Für das fügen wir einen Audio-Stream-Player hinzu. Hier im Inspektor können wir nun unsere Audiodatei hier hereinziehen. Damit diese Audio sich immer wiederholt, klicken wir zweimal im Filesystem auf diese Audio. Und falls es noch nicht ausgewählt ist, wählen wir hier Enable bei Loop und klicken dann auf Reimport. Nun klicken wir einmal auf die Audiodatei, wählen Loop aus, falls es noch nicht ausgewählt ist, und wählen hier Autoplay. Wenn wir nun unser Level starten, sollten wir schon unsere Hintergrundmusik hören. Als nächstes erstellen wir einen Soundeffekt. Ich erstelle als Beispiel einen Soundeffekt für das Springen. Ich füge also einen weiteren Audio-Stream-Player hinzu und ziehe nun meine Audiodatei für den Spring-Sound oben rein. Nun gehe ich in das Skript vom Spieler zu den Linien, wo ich das Springen aufgeschrieben habe. Das wäre diese Linie hier. Innerhalb von diesem if ziehe ich nun diesen Audio Stream Player 2 herein, wo der Spring-Sound drin ist, und schreibe dann Punkt Play, Klammer auf und zu. Wenn ich nun das Level nochmal ausprobiere, dann höre ich meinen Spring-Sound. Und so einfach haben wir die Hintergrundmusik und den Soundeffekt schon hinzugefügt.